Jo Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Vlog auf dem besten 2 Kanal. Zusammen mit Noah. Hallo. Hi, ich bin's, Sag mal Noah. hallo. Wir gehen heute zum Finale der Baller League. Ich war noch nie bei der Baller League und ich habe gedacht, ja, wenn ich schon hier bin, bleibe ich noch einen Tag und gucke mir das an. Marc kommt, Noreax ist da. Ich glaube, es sind allgemein ultra viele Leute da. Boah, es sind 12.000 Leute. Das findet im PSD-Dom statt. Was hast du so für Erinnerungen an diesen Dom? Um genau zu sein, habe ich gar keine Erinnerung mehr. Hast du wirklich Blackout? Ja, vom Adrenalin So, und dann Adrenalin von der und alles. Aftershow. Ja, gut. Dort war der Boxkampf, wo Niki dem richtig eine reingedonnert hat. Das heißt, es könnte sein, dass Noah heute eine Psychose dort bekommt oder so Flashbacks und dann so zitternd am Boden liegt. By the way, Düsseldorf. Ich bin heute ein bisschen durch Düsseldorf gelaufen. Es ist ultra geiles Wetter, ultra schöne Stadt, auch voll modern und so. Gibt so ein bisschen Schweiz-Vibes, Düsseldorf. Was? Ja, so, also die Innenstadt, weißt du, so bei der Kö Ich war, und dort. ich, guck mal, ich wohne in Dortmund, eine Stunde oder eine halbe Stunde von Düsseldorf entfernt. Ich war zweimal in meinem Leben in Düsseldorf und das war jetzt. Das ist echt krass. Also ich bin immer nur in Köln, nie in Düsseldorf, obwohl Köln weiter weg ist. Ja. Also ich würde sagen, wenn man diese drei Städte nimmt, dann hast du Düsseldorf, Dortmund und Köln. Dortmund ist die hässlichste Stadt mit den hässlichsten Leuten. Nee. Oder Nee, warte, das war von mir. falsch. Das war ein bisschen dumm formuliert. Ich würde sagen, Dortmund ist die hässlichste Stadt, wo ich jetzt zu den Leuten am wenigsten Bezug habe. Düsseldorf ist die schönste Stadt der drei. Ja, klar, mit dem Rhein und allem. Das ist ultra geil. Hä, Köln hat auch Rhein. Ja, aber Düsseldorf ist viel geiler, wirklich. Sieht viel geiler aus. Warst du mal vorne beim Rhein dort und so? Ja, okay, vielleicht Also kenn ich es wirklich zu wirklich wenig. auch von der Stadt und Innenstadt viel schöner als Düsseldorf, als Köln. Aber die Leute Oh, hier warte, sind ich habe einen spannenden Call. Darf ich kurz- Ich glaube, nein, ich muss dich leider unterbrechen. Die Leute sind in Köln cooler und die Stadt, also was sie so bietet, ist in Düsseldorf cooler. Ja, genau, das wollte ich sagen. Düsseldorf gibt halt von den Leuten ein bisschen mehr München-Vibes. Ja, ich war auch nur eine Handvoll Mal in München, aber ja. Ja, ist halt alles so ein bisschen gehoben, teuer, alles so ein bisschen rich. Schnieke. Und Köln sind halt die Leute am geilsten und die Stadt. Ich finde, Köln kommt aber auch krass drauf an, was für Wetter ist und so. Weißt du, wie ich meine? Ja, wenn du so safe. Köln an so einem regnerischen Scheißtag erwischt, ist irgendwie scheiße. Aber wenn du Köln an so mit so 26 Grad, dann ist ultra geil. Ich komme immer aus Dortmund nach Köln und es fühlt sich immer so an, als wenn ich so richtig aus dem Ruhrpott-Loch rauskomme und rein in dieses Paradies von Köln. Wenn ich über die Rheinbrücke fahre und das Wetter geisteskrank ist und da schon Lisa mit gefühlt einem Aperol Spritz auf mich wartet, dann weiß Lisa. ich. Was mit Lisa? Wieso genau jetzt Lisas Beispiel? Ja, weil ich gefühlt immer bei Lisa bin. Achso, okay. Und dann geht das alles so, es ist so eine harmonische Sache. Ja, da kommen die Leute raus und so. Aber klar ist es schön, wenn du von Dortmund nach Köln kommst. Du kannst von Dortmund in jede Stadt fahren, ist immer schön dann. Außer Wuppertal. Wuppertal ist wirklich Ruhrpott. Ja, Duisburg, Essen und Wuppertal, da kracht's wirklich komplett. Ja, egal, wir haben ja einen ganzen Podcast gemacht. Jetzt ab Baller League. Noah, was macht das mit dir, diese Halle zu sehen? Traumatisierend. Schädel-Hirntrauma. Anscheinend sollen 12.000 Leute hier sein. Ich weiß nicht ganz, von wo diese 12.000 Leute kommen. Wir haben uns gerade gefragt, also ich finde Baller League ein geiles Ding und so. Aber wir haben uns gefragt, wie viele gab es jetzt wirklich so Leute, die das so verfolgt haben, wie man so Bundesliga verfolgt. Dass sie so check. Spieler, Stats, dass die alles kennen. Ich weiß es nicht. Also zahlentechnisch hat die Baller League bei allen Twitch-Channels oder bei allen Beteiligten absolut abgeliefert. Also da sind viele absolut drin, glaub ich. Ja, ich finde auch, Baller League hat sich so gesteigert. Weißt du, wie ich meine, am Anfang war es noch so ein bisschen und dann mit der Zeit wurde es dann geiler. Ja, also ich finde, das ist ein gelungenes Projekt. Digga, wie geil. Einfach Henno. Moin. Ey, wir müssen zum VIP-Eingang, weil wir sind VIP. Die VIPs. Die VIPs mal wieder. Influencer raus aus den Stadien. Ey, das ist mein erster Stadionvlog. Holy shit. Hey, du warst doch schon mal in Basel. Ja, aber ich habe keinen Stadionvlog gemacht. Nicht? Nee. Ich wollte es eigentlich auch machen, aber mein Problem ist, ich trinke mir dann immer so krass einen rein, dass irgendwann halt einfach, habe ich Bock, einfach nur das Spiel zu Ich gucken. muss sagen, ich habe mir noch nie in einem Stadion einen reingetrunken. Noch nie, noch Wirklich? niemals ein Bier. Du hast noch nie ein Fußballspiel erlebt, betrunken. Das ist das Geilste, was es gibt. Ich muss dazu sogar sagen, ich bin halt jemand, der dafür bekannt ist, bei jeder Aftershow-Party abzureißen mit Niki und, ne, den Stemmlern. Aber privat trinke ich gar nichts. Ich habe nicht ein Bier oder sonst irgendwelchen alkoholischen Krempel bei mir zu Hause. Ja, aber weißt du, was ich krass Ich trinke finde? halt Nee, weißt du, wirklich nur bei so Aftershow-Partys. ja, weißt du, was Dann krass einmal ist? im Monat. Ist bei mir genauso. Ich gehe in Basel nie feiern. Ich gehe doch nicht feiern. Ja, kann es sein, dass ihr geistesgestört nach Gras riecht? Ja, weil es jetzt halt legal ist. Das ist ja anders. Ich habe gedacht, man riecht das mehr, so in der Ach so, Innenstadt. ja. Aber ich glaube, es ist erst ab 10 Uhr oder so, keine Ahnung. So viel war ich noch nicht unterwegs. Warum gehen wir da lang? Ich weiß nicht, ist nicht hier irgendwo der Eingang? Ich weiß auch nicht. Mega, das ist krass, Mann. Das ist einfach wirklich full. Und sogar mit Fanclubs und Cheermate, die sind alle full dabei. Ja, was geht hier ab? Holy shit. Das sind die Eintracht Spandau Ultras. Geil, Digga. Ich liebe Eintracht Spandau. Holy shit, ist das gestört. Da ist dein Udo. Udo. Ja. Das ist Udo. Was? Udo. Viele Menschen von hier. So hier. Für die Spandau Ultras. Ja, was eine gestörte Scheiße. Ey, das ist eine ultra geile Stimmung hier. Was sagst du? Oh Mann, ey. Es ist sehr spannend gerade, aber Du bist für Spandau. Nö, ich bin für alle. Und Spandau ist nicht im Finale. Hand of Blood ist raus, oder? Hand of Blood ist raus. Spandau. Ja, weiß ich nicht. Ich hab keine Oh, ich glaub schon. Spandau hat mehr Tradition und Fans als Leipzig. Fickt euch, Leipzig. Darf man das zeigen online? Ja, war doch nichts. Viel Spaß euch noch. Es geht los mit dem Finale. Wer spielt? Wer spielt? Ich weiß es nicht. Wir wissen es beide nicht. Ich glaube, Calcio Berlin gegen jemanden. Ich kenne mich nicht so aus mit Fußball. Das sieht schon geil aus dort. Man sieht dieses Stadion und dann sieht man dort einfach Trymacs und der Goatee. Guck mal. Naughty, oder? Ah, der Naughty. Oh ja. Was heißt das eigentlich? Newcomer. Deshalb Naughty. Wegen Newcomer. Achso. Auf Siehe. Okay, ich weiß auch nicht. Ey, das ist hier ein richtig chilliger Vlog heute. Einfach mal ein bisschen chillig, bisschen ruhig. Alter, guck den Kameramann! Guck mal, guck mal, guck mal. Sagen, der Kameramann ist der Geilste hier. Das Ding ist durch. Streets United hat gewonnen. Alicia Lehmann, eine Schweizerin. Big up Switzerland. Und die feiern jetzt noch. Wir Jetzt bleiben bis zum bitteren Ende. Jetzt geht's an die Aftershow-Party und knallen uns jetzt 10 Bier rein. 10 Weizen. Sehr gut, immer trinken. Trinken ist gut. Trinken ist gut, ja. Also Wasser. Was? Wasser trinken. Krasse Aftershow-Party heute hier. Leute, das war's von der Baller League Season 1. Ich weiß nicht, wie lange der Vlog geworden ist. Chilliger Zweikanal-Vlog. War sehr, sehr cool. Da oben ist noch Noah. Wir gucken noch ein bisschen das Feld an. War sehr, sehr geil. Kuss für die Einladung. Ich fahr morgen nach Hause nach Basel. Und der Security stresst. Der Security ist am Stressen. Ich habe heute hier ein Date dabei. Hi. Hallo. Kann ich dich bumsen? War ein cooles Event. Vielen Dank für die Einladung. Hat Spaß gemacht. Wir übernehmen, by the way, ein Team bei der zweiten Season. Ja. Jetzt ist es raus. Wie nennen wir's? Team Ruhrpott. Ruhrpott. Team Ruhrpott. Obwohl ich nicht von da komme. Ich komme von da. Ja. Mittendrin. Nee, oder wir nennen's Filmriss. Weiß ich nicht. Okay, gucken wir noch. Wir übernehmen das. Vielen Dank fürs Zugucken. Du hast die letzten Worte. Wieder schauen und reingehauen. Man sieht sich, hört sich, riecht sich.